Wir schießen immer auf die Deckung. Aber jetzt da. Ja, wir haben gleich das nächste Level up. Sehr schön. Danke, Preston. Musst mich so schrecken, du Zack. Ach Gott. Ach Gottchen, ich will das alles nicht mehr. Oder wir stecken es in den Wiederverwerter rein, da kriegt man mehr zurück. Holen wir die nächste Waffe. Die geile Sau. Ja, nehmen wir wieder her. Hier gibt's eine Menge. Das ist wieder was Legendäres. Jetzt muss ich aber speichern. Na, hast du Spaß? Na. Schon seit Stunden kein Spaß mehr. Brauchen wir andere Waffen, wieder einmal. Ja, was das ein bissel durchprobieren, das kann nie schaden. Grenzenloses Potenzial. Komm schon, kleines Mädchen. Ziehen wir's durch. Kommt schon. Alter. Nagelt sie fest! Achtung, Granate! Er geht nicht, dann mach ich's schnell! Es ist so ein Scheiß. Muss ich wieder die nehmen, hilft nix. Nein, du darfst nicht sterben! Ihr Vollidioten! Bin froh, dass es vorbei ist. Ja, nicht nur du, Preston. Okay. Sie haben sich gut eingegraben. Damit werden wir aber fertig. Preston, wir sind damit fertig, du Depp, du. Also, das kann ich alles nicht tun, wenn ich eine Power-Rüstung trag. Schlimm ist das. Okay. Wir sind da fertig. Ah, da liegt ein Würfel. Und jetzt gehen wir die Augusta an. Weißt was? Die tun wir da weg. Da müssen wir irgendwo entlang. Da waren wir schon. Aber trotz all dieser Dinge wie Performance-Probleme macht das Spiel eigentlich Spaß. Und ich glaub, das ist einer der Gründe, warum ich es jetzt, glaub ich, das 17., das 18. Mal spiel. Ich weiß es nicht, wie oft ich es schon gespielt hab. Aber oft. Machen wir uns auf den Weg. Nichts. Zumindest sieht es verdammt noch mal danach aus. Ja, der hat gleich zwei Stimpaks mit. Geil. Mach ich's kurz und schmerzlos. Glaub mir. Ja, wer so bescheuert ist. Dem gebiert's eh schon nicht anders. Ah! Scheiße. Ob wir jetzt schon ein bissel drüber sind, ha? Ein bissel. Hoppala. Auf die Gesundheit sollt ich schon ein bissel schauen auch. Wo ist denn jetzt der Augusta? Wir werden dort hinreisen. Ist das in dem Spital drinnen? Ich weiß es nimmer, wo ich. Das ist in dem Spital, genau. BZW Krankenhaus. Was ist jetzt schon wieder in die Luft geflogen? Krankenhaus Kendall. Ja. Der Ghoul kann ruhig ummedumm ghoulen. Wir gehen da jetzt trotzdem rein. Was zum Teufel war das? Nix. Last 3. Aber i möcht noch a bissel sparen mit derer, weil wir haben noch ka Muni für die, wir kriegen die erst. I würd halt immer nach Dings reisen, nach Nuka-World und mir dort da a neiche Dings holen. Scheiße, was war das? Hätt i schon mal erwähnt, dass es ziemlich dämlich ausschaut, wenn du mit einer Power-Rüstung schleichst? Glaub schon. Der ist legendär. Glaub, ich hab hier drüben was. Bingo. Preston ist kampfgeil, ha? Aufs Beinchen. Aber sie holt sich die Tape, ne? Na super. Mädel. So, darfst du gleich den Dog nochmal durch den Kopf gehen lassen. Sehr schön. Jetzt. I net, Mädel. I möcht noch schlafen gehen heit und morgen aufstehen, aller früh. Wow. 25 % höhere Feuerrate und 15 % schnelleres Nachladen. Ja, die werden wir doch nehmen. Wo ist sie denn? Solange bis du nicht mehr kannst und willst. Hier drüben. Ach, da oben. Das wär's. Die kriegen wir mit der Billigsdorfer Waffen aa down. So. Ah, ist das schön, wieder mal ohne Power-Rüstung. Aber nur für ein paar Minuten. Weil i will die I will die Rüstung nämlich mit heimnehmen. Ah, Drogen. Okay. Was will i da jetzt da? Ah ja. Waffenwerkbank. Preston, i mach da nur schnell a bissel was hin. Brauchen wir den? Na. Wo war denn der jetzt, da, was wir da jetzt neigekriegt haben? Boah. Aber da können wir jetzt dann eh nix mehr machen. Nö, weil uns der Kleber fehlt. Gut. Dann wieder zurück in die Rüstung und weiter geht's. Preston hat da a bissel gewütet, ha? Trottel. Naja. Aber das hammer. Da bist du. So, widder ka Waffen. Hä? Kapier ich net. Oh. Ein Syntius Delicticus. Her damit, Raiderin, du. Na gut. Dieser Ort hat etwas Trauriges an sich. Auch nach all den Jahren noch. Ja, Preston, ich weiß. Krankenhäuser haben immer was Trauriges an sich. Sechster Stock. Da gibt's nix. Was hammer da? Ah. Schachbrett. Wir werden das Let's Play da jetzt beenden und machen nur mehr Schachspiel. Scheiße, was war das? Habt ihr das gehört? Irgendwie klingt inzwischen alles nach... Was zum Teufel war das? Naja, die hellsten Birnen sind's ja net, gell? Krieg dich mal wieder in den Griff. Ja, Madame, kriegen Sie sich endlich mal wieder in den Griff. Man findet nicht mehr viele von diesen Dingern. Sie Griff, Sie. Aber ich hab mich jetzt irgendwie verlaufen. Jemand da? Seid in Deckung! Also da durchs Scheißhaus. Ah, da muss ich so umgehen. Wer ist da? Oh Mann, hoffentlich sind's nicht wieder wilde Ghule. Wir schaffen das! Hab den Gegner aus dem Blick verloren. Ein Synth. Wo sind sie hin? Ah, die Waffen is gut. Scheint, als hätten wir sie vertrieben. Ich werde euch finden. Sehr geil. Irgendwann wird dir der Saft ausgehen. Was war denn das jetzt? Ja, blöd, wenn man so blöd is. Wurscht.